Guten Morgen und willkommen zurück zu unseren Crazy Playoffs. Heute stehen wieder zwei richtig geile Live-Matches an und natürlich zwei weitere Matches, die simuliert werden, und es wird richtig geil und ich danke jedem, der beim letzten Mal kommentiert hat. Sind auch heute wieder aktiv mit den Teamwahlen und natürlich mit dem Daumen nach oben. Beim letzten Mal haben wir, ich weiß gar nicht, wie viel, aber wir haben recht viele Likes geschafft. Schaffen wir das mal noch mehr? Ich glaube, wenn wir 30 herkriegen, dann knacken wir das vom letzten Mal. Also hauen den Like-Button raus, wenn euch das Ganze gefällt und ihr noch mehr NHL hier auf meinem Kanal möchtet sehen. Und jetzt wünsche ich dir noch viel Spaß beim Video. Wir starten direkt mit eiskalter Action auf dem Eisfeld. Wir spielen mit Fribourg, das haben wir ja gewünscht, in Schwarz gegen den ZSC in Weiß. Und da läuft vielleicht sogar schon unser erster Angriff und auch das erste Goal. Jawohl, auch gerade das erste Goal. Der Sprunger mit dem wichtigen 1:0. Kommt, der kriegt die Scheibe wieder und der gibt den Schuss, aber eine Parade. Was macht der andere? Geht da aus dem Nichts raus. Einfach das 1:1, what the fuck? Rein in die gefährliche Zone. Querpass kommt, Schuss kommt, Abpraller kommt und das Goal ist da. 2:1. Heute rebelt es aber hin. Ja, über Umweg haben wir das Spieler geschickt und über Umweg ist aber die Scheibe nicht drin. Schöner Check, Achtung. 2, 3 gegen 1. Okay, langsam. Oh, schön Goalie. Kurz spielen. Auf der Seite durchkommen, ja. Pass geben, Schuss geben und Goal erzielen. Da haben wir es. 3:1. Und das nächste Goal bringt uns noch mehr Glück. Jawohl! Nein. Ach Mann, Schiri. Kannst du es nicht einfach übersehen? Oh mein Gott, haben wir jetzt Glück gehabt. So, jetzt starten wir mit einem Goal ins zweite Drittel. Nein! Oh, ein bisschen langsam, aber wir sind drin in der gegnerischen Zone. Jetzt können wir da einen Pass geben, dann kommt ein Schuss und der geht ans Metall. Eben, innen kommst du gut über die Seite rein bei dem Z. Das gefällt mir. Das ist schön. Gewaltschuss auf der Goalie. Oh, schöner Versuch, aber es war nur ein Versuch gewesen. Und da kommt der nächste Versuch und der geht auf den Goalie. Oh, Bären, vollen Einsatz, aber leider ist die Ausgabe scheisse gewesen. Und zwar so scheisse, dass der Gegner ein Goal macht zum 2:3. Wieso will ich immer so schnell abspielen? Wichtiger Pass. Jetzt kommt der Querpass und der Schuss. Und eine Riesenparade, das gibt's doch nicht. Aber wir gewinnen ein wichtiges Bulli, verlieren aber gleich die Scheibe. Oh, Goalie, danke, danke. Oh nein, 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 Goalie, danke, danke. Nein! Wieso spielt der Z so schön und macht's 3:3? Hey, Scheiße, die Führung ist weg. Jawohl, komm schon. Komm schon, komm schon. Passen! Goal! Nein! Boah, wichtiger Save. Komm schon, wir haben richtig viel Platz. Ja, wir machen ihn nicht durch den Abpraller direkt auf Vollpfosten. Und jetzt, nein, jetzt hat die Goalie die Scheibe. Fuck! Nein, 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 Goalie, danke. Boah, big Save von unserem Goalie. Verlängerung ist angesagt. Z greift da zum ersten Mal gerade an und ich kann ihn nicht von der Scheibe trennen. Doch, nein, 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 Goalie, Goalie, wo ist die Scheibe bei uns? Oh mein Gott. Ja, komm, komm schon, holen wir den Sieg in Overtime. Holen wir den Sieg in Overtime. Ja, wir holen den scheiß Sieg in Overtime. Da ist es, das 4:3. Wir gewinnen den Match noch. Richtig geil. Und wir haben genau einen Schuss mehr abgegeben als der ZSC. Und der Schuss hat uns den Sieg gebracht. Richtig nice. Fribourg führt jetzt in der Serie mit 2:0. Schafft Sparta ebenfalls 2:0 zu holen in der Serie? Wir werden es gerade erfahren. Nach dem ersten Drittel sieht es danach aus. Auch nach zwei Drittel selbes Resultat. Und am Schluss gewinnt Sparta mit 4:1 und somit führen auch sie mit 2:0 in ihrer Serie. Der zweite Live-Match von heute ist SCB gegen Winnipeg 1 und wir sind der SCB in Rot gegenüber Winnipeg 1 in Weiß. Und Winnipeg hat einfach den perfekten Start und führen wir 1 mit 1:0. Ey. Jetzt heisst Rückstand aufholen. Kommen Jungs, holen wir uns den Ausgleich in Unterzahl. Schaffen wir es? Wir kommen auf jeden Fall an dem Spieler vorbei. Jetzt kommt ein Querpass geben, aber nein, Mann! Kommen hey. Unterzahlspiel und Unterzahlgoal. Das ist das, was ich will, und das ist das, was der SCB bräuchte. Ja, schön Scheibe geholt. Da müssen wir ein bisschen abdrehen und jetzt so. Und jetzt ein Goal! Jawohl! Da haben wir den Ausgleich zum 1:1. Yes! Schön mit Tempo rein. Oh, ist das schön gemacht. Und da haben wir die Führung zum 2:1. Ja, geil, Scheibe gewonnen. Nein! Wir können nicht den Konter fahren, aber unser Goalie pariert hier. Und die nächste Parade, aber dann ist Scheibe drin und da haben wir den Ausgleich zum 2:2. So schade. Nein, so schade, das wäre eine geile Hurenkiste gewesen, du. Wir gehen wieder rein in die gegnerische Zone. Geben da den Pass, geben den Schuss, aber das Mal ist eine Parade da. Wir brauchen wieder die Führung, wir brauchen die Führung. Und jetzt kommt der Pass, der kommt nicht an. Wow, Scheiße, so schön gemacht. Und zum Glück der Goalie auf Position. Aufgepasst, aufgepasst. Nein, Querpass kommt an, Goalie ist da. Komm, Unterzahlgoal, Unterzahlgoal mit dem Di Domenico, nein! Wir gehen da durch, wir gehen da rein, wir geben da einen Pass, wir geben einen Pass retour runter. Goalie macht da wieder eine Parade, das ist Scheiße! Du kommst da nicht durch, aber er bleibt an dieser Drecksscheibe. Nein, Goalie, danke. Und zum Glück verschießt er. Übernimmt Scheibe, ja, er übernimmt sie. Aber das sind zu viel. Wir probieren's, aber der Goalie pariert. Aufgepasst. Nein, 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 Mann! Scheiße! Winnipeg erzielt 3:2 in Überzahl und weil es eine heftige Strafe war, bleiben wir in Unterzahl. Komm schon da durch, komm da durch, komm da. Aber das sind so viele Leute, so viele Leute, Mann! Hey, wir brauchen jetzt das Goal, wir brauchen es für den Ausgleich. Sehr schön durchkommen. Bam. Und Goal! Nein, ein riesen Save. Ja, die letzten paar Sekunden sind am Laufen. Wir haben leider nicht Scheibe. Wir haben den Match selber verloren, weil wir eine dumme Strafe kassiert haben. Und da ist die Niederlage besiegelt. 2:3 verliere ich mit dem SCB gegen die Winnipeg 1. Bittere Niederlage. Jedoch anhand von Statistik eine verdiente Niederlage, müssen wir auch zugeben. Aber eben, so viel Strafen kassieren, dann kannst du fast nicht ein Match gewinnen, wenn du nicht noch ein bisschen Glück auf deiner Seite würdest haben. Wir kommen somit zum letzten Match Schweiz gegen Rappi und die Schweiz könnte wie die anderen Mannschaften davor ebenfalls mit 2:0 in der Serie in Führung gehen. Rappi hat aber etwas dagegen und wie sie etwas dagegen haben, sind sie für mit 3:1 nach zwei Drittel und am Schluss ist das gleiche Resultat und Rappi gewinnt mit 3:1 und kann somit in der Serie zum 1:1 ausgleichen. Somit haben wir folgenden Playoff-Baum mit dem Resultat 2:0 für Freiburg, 2:0 für Sparta, 2:0 für Winnipeg und 1:1 zwischen Rappi und der Schweiz. Ihr könnt jetzt abstimmen, mit welchem Team ich soll beim nächsten Mal spielen. Es ist alles offen, egal welches Team ihr möchtet. Schreiben jetzt rein von diesen beiden Teams den Namen, wo ihr möchtet, dass ich mit denen beim nächsten Mal spiele. Denn für heute ist das gewesen. Ich hoffe, dir hat das Ganze gefallen. Wenn das der Fall ist, dann zeigt mir das unbedingt mal Daumen nach oben zu dem Video und natürlich auch andere Kommentare außer Teamvorschläge sind sehr gern gesehen, denn die helfen am Algorithmus. Ich bin jetzt nichtsdestotrotz draußen und wünsche dir somit einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall.